السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seine Angewohnheit, sich anzustrengen und sich auch körperlich fit zu halten, was er diesbezüglich zu tun pflegte, das wird aus den Aussprüchen des zweiten Khalifen Hazrat Muslim wie folgt entnommen. Er sagt, der verheißene Messias al-Islam war sehr bemüht und nahm große Anstrengungen auf sich, und es kam oft vor, als er eine Reise unternehmen musste, dass er die Kutsche vorausschickte und selbst mehr als 20 oder 25 Meilen zu Fuß zurücklegte und so sein Ziel erreichte. Vielmehr, er pflegte des Öfteren zu Fuß seine Reisen zurückzulegen, und diese Angewohnheit hatte er bis zu seinem späten Alter noch gepflegt, und des Öfteren ist er mehrere Meilen, 4 bis 5 Meilen spazieren gegangen oder 7 Meilen sogar im Alter, sogar vor dem Alter, als er noch jung war, pflegte er vor dem Fajr-Gebet spazieren zu gehen. Er pflegte bis nach Batala zu Fuß zu gehen, welches sich von Qadian 5 Meilen entfernt befindet. Das ist das Vorbild für uns. Speziell für die Waqfine Zindagi, die Arbeit der Jamaat zu bewältigen haben und zuvörderst für die Murabbiyan, um ihre Gesundheit aufrechtzuerhalten und ein großes Niveau an Fitness zu erlangen, sollten sie die Angewohnheit zum Spazieren entwickeln. Und wenn sie dies wegen zu viel Arbeit nicht über eine lange Dauer unternehmen können, so sollten sie wenigstens etwas Zeit sich herausnehmen. Es gibt einige Murabbiyan, deren Körper weisen auf, dass sie keinen sportlichen Aktivitäten nachgehen. Und wenn man sie fragt, sagen sie,
Wir haben vor einiger Zeit leider aufgehört, weil wir zu viel zu tun haben. Die großen Aufgaben, die den Murabbiyanen aufgetragen sind, diese zu bewältigen, ist es sehr wichtig, dass sie auf ihre Gesundheit und auf ihre Fitness achten und sie sollten darauf Acht geben. Einige Murabbiyan, die hier außerhalb von Pakistan ausgebildet werden, sie gehen auch für ein Praktikum, für ein praktisches Training nach Pakistan und dort gibt es auch eine medizinische Untersuchung ihrer körperlichen Fitness. Und Dr. Nuri Sahab, der Leiter, hat mir berichtet, dass die Murabbiyan sehr fit sind, aber einige von ihnen waren so sehr fettleibig und hatten dermaßen Übergewicht, dass es grenzwertig war. Und für die Arbeit ist das nicht angebracht. Zum einen sollten unsere Murabbiyan wegen den zu bewältigenden Aufgaben unbedingt sportlichen Aktivitäten nachgehen. Und hierzulande gibt es sehr viel Konsum an Junkfood, welches selber so bezeichnet wird. Und auch darauf ist zu achten, dies nicht zu konsumieren. Wenn Sie alleine leben, in einem Mischenhaus leben, Ihre Familie nicht mit Ihnen lebt, dann sollten Sie auch fähig sein, Kleinigkeiten kochen zu können. Sie müssen darauf Acht geben. Und es ist nicht nur eine Ermahnung, die ich Ihnen an Sie richte, sondern treibe ich selber auch Sport und fahre Fahrrad auf dem Sporttrainer. Und Gott gibt mir die Möglichkeit, das einzuhalten. Wie dem auch sei, wir brauchen gesunde und fitte Murabbiyan. Deshalb sollten Sie Acht darauf geben, dass Sie ihrer Gesundheit gegenüber nicht unachtsam sind, sodass Sie Ihre Aufgaben auf die beste Art und Weise erfüllen können. Eine weitere Begebenheit des verheißenen Messias, welche Hazrat Muslim überliefert hat. In der heutigen Zeit können wir unsere Stimme über die Lautsprechertechnik überall erklingeln lassen. Und viele haben von uns nicht mehr die Angewohnheit, laut zu sprechen. Die Murabbiyan, die in Field arbeiten müssen, sie sollten auch die Angewohnheit haben und die Fähigkeit sich antrainieren, laut sprechen zu können. Zu früheren Zeiten gab es keine technischen Möglichkeiten, die Stimme an die Menschen zu bringen. Deshalb hatten die Menschen sich das mit einem bestimmten Training angeeignet, laut sprechen zu können. Der verheißene Messias pflegte in der Regel sehr leise zu sprechen. Aber wenn es notwendig war, wenn er der Menschheit die Botschaft des Islams überbracht hat, was für einen Zustand Hazrat Masih Maud da hatte, das wird auch durch den zweiten Khalifen berichtet, nämlich, dass in Lahore einst der verheißene Messias einen Vortrag hielt und es eine große Menschenmenge war, die ihm zu lauschen angetroffen war. Und am Anfang
hatten einige Menschen sich beschwert, dass er leise sprechen würde und seine Stimme zu leise wäre. Aber später शुरू में तो जैसा कि आम कायदा है hat es sich so angefühlt und angehört, als würde jemand eine मगर बाद में जब आप बोल रहे थे Flöte aus dem Himmel spielen से आसमान से कोई und die Lautstärke der Stimme बिगल बजाया जा रहा है war außergewöhnlich. बने बैठे थे Also आवाज की बुलंदी muss es manchmal sein, dass wegen dem Dienst an dem Glauben mit lauter Stimme geredet wird. Und diejenigen, die diese Aufgabe zu bewältigen haben, müssen auch diesbezüglich sich vorbereiten. जिनके स्कूल ये काम है Manchmal äußern einige Menschen große Bedenken darüber, dass बाज़ दफ़ा das Niveau ihrer Rechtschaffenheit nicht konstant ist. Das ist eine sehr gute Sorge, dass man बड़ी अच्छी बात है इस लिहाज से selbstkritisch ist, जायजा लेकर nicht ein konstantes Niveau an Rechtschaffenheit zu besitzen, या जो नेकी में शौक dass man bedacht ist und besorgt ist, eine Heilung anzugehen. कि ज़्यादा देर न रहे Aber manchmal और उसके फिर इलाज ist es auch so, dass dies nicht etwas Schlechtes ist, लेकिन बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि ये कोई बुराई नहीं होती बल्कि sondern ist dieser Wandel zwischen einem großen Niveau an Rechtschaffenheit und einem etwas niedrigeren Niveau an Rechtschaffenheit etwas Normales. Und das lässt sich auch anhand der folgenden Überlieferung erkennen. Einst kam ein Sahabi zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und äußerte: O Prophet, ich bin ein Heuchler. Wenn ich in deiner Gesellschaft sitze, dann habe ich ein ganz anderes Niveau an Rechtschaffenheit. Und wenn ich deine Gesellschaft verlasse, kann ich das nicht mehr halten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erwiderte: Das ist doch ein Merkmal, ein Zeichen eines Gläubigen. Du bist kein Heuchler. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही तो Es ist offensichtlich, dass die Wirkung, die spirituelle Wirkung der Gesellschaft des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam etwas ganz anderes hervorruft bei denjenigen, die in seiner Gesellschaft sitzen. और डाला Das Niveau und die Qualität des Kontaktes, der Beziehung zu Gott müsste natürlich eine andere sein, wenn man in der Gesellschaft des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sitzt. Aber der Sahabi hegte in seinem Herzen eine Sorge und er अभी के दिल में hatte die Sorge, dass ताला का खौफ था ihn nicht इखलास था die Diskrepanz an Rechtschaffenheit weg vom Glauben führt. Wenn man dieses Bewusstsein erlangt, ये सोच थी साहब dann kümmert man sich um seine Rechtschaffenheit. फिर इंसान Der दुआ और इस्तिग़फ़ार से zweite Khalif, Hazrat Muslim Maud anhu, hat dies wie folgt beleuchtet. Er sagt, dass der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam zu sagen pflegte, dass einige Kinder deshalb gesund bleiben, weil die Mütter sehr, sehr aufmerksam sind und bei Kleinigkeiten sofort Maßnahmen unternehmen, um die Gesundheit ihrer Kinder aufrechtzuerhalten. Und das beugt natürlich vor, dass das Kind vor schweren Erkrankungen geschützt ist. Aber einige Mütter sind
so, dass sie die Krankheit ihrer Kinder erst dann merken, wenn es schon ein fortgeschrittenen Stadium erreicht hat. जिन्हें बच्चे की बीमारी Und das ist für die Heilung etwas sehr Schlechtes. और इलाज मुश्किल हो जाता है। गरज Daher sagt der verheißene Messias Islam, dass die Sorge, die übermäßige Sorge der Mutter manchmal das Kind, die Gesundheit des Kindes aufrechterhalten kann. इस किस्म का वहम Und wenn man krank ist, dann kann, बहुत मुफीद है, मसलन रूहानियत का जहाँ तक ताल्लुक है। und wenn man sich spirituell nicht mehr auf dem Weg des Fortschritts sieht, dann ist diese Sorge eine positive Sorge. और ये वहम हो जाए कि Und der Mensch bereitet sich für die Gefahr vor und kann sich vor der Gefahr schützen und vor dem Angriff schützen. इस तरह इंसान खतरे के मुकाबले के लिए तैयार हो जाता है और अपने आप Diejenigen, die in Wirklichkeit ihre Rechtschaffenheit steigern und bestrebt sind zu steigern, das sind diejenigen, die besorgt sind wie eine Mutter. हुक्मों के मुताबिक कायम Dann रखने वाले gibt es überhaupt keine Defizite in ihren Gebeten. माँ की तरह Und sie sind bedacht, dass es keine Defizite in ihren Gebeten gibt, नमाजों dass sie nicht में कभी gegen कमजोरी die Vorschrift des Glaubens vorgehen, so dass sie in einer spirituellen Krankheit übergehen, die zu heilen es schwer gibt. Die Sahabas waren diejenigen, die, wenn sie वसल्लम के sich selbst reflektiert haben und besorgt waren über ihren spirituellen Zustand, dann sind sie haben sie sich in die Gesellschaft des heiligen Propheten Muhammad begeben und haben so ihre Spiritualität wieder ausgeglichen. हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ुव्वत कुर्सी की वजह से अपना इलाज कर लेते हैं लेकिन हमें तो Wir sollten stets bestrebt sein, unseren spirituellen Zustand zu steigern, हमेशा und wenn wir auch nur eine unbegründete Sorge haben, eine हमारा वहम भी हो ungerechtfertigte Sorge haben, dann ist diese Sorge dennoch besser, als wenn man unachtsam ist, wenn man unbedacht ist. Und manchmal, wenn man unbedacht ist und einer spirituellen Krankheit verfallen ist, dann kann es zu einer Krankheit führen, die nicht geheilt werden kann. आहिस्ता आहिस्ता Und deshalb sollte stets sehr, sehr viel Aufmerksamkeit dieser Angelegenheit gewidmet werden. पुरानी मरीज बन जाते हैं बस इस लिहाज से बहुत तवज्जो की Hazrat Muslim Maud Raziyallahu anhu hat einst मुस्लिम आउट über Emotionen gesprochen, was ज्ञान फरमा रहे थे Freude खुशी और गमी का ताल्लुक und Trauer, उसमें अगर किसी घर में शादी है तो उस शादी की खुशी was Freude und Trauer in einer Familie, in einem Haus für eine Atmosphäre auslösen können. Manche Menschen versuchen sogar durch Kredite sich Freude zu bereiten. उनके लिए Es उस शख्स को खुशी करना या उसके खानदान वालों को खुशी करना या उसके करीबियों को खुशी करना और उसके लिए अपने आप को तकलीफ Es ist nicht die Angelegenheit von anderen, über andere Menschen zu bestimmen, wieso sie Kredite aufnehmen, um sich eine Freude zu gönnen oder zu frohen Anlässen sich Kredite aufnehmen. अगर वो मर जाए Und für viele Menschen ist es so, dass इनका उससे um sie herum Menschen sterben und इसका फौत होना sie, wenn sie die Person nicht kennen, हज़ारों लोग auch wenn wir darüber informiert werden und das
zu unserer Kenntnis gebracht wird, das kümmert uns nicht. Aber wenn wir Menschen kennen, die uns nahestehend sind, dann tut es uns sehr leid. Und manche Menschen sind bösartige Menschen. Und wenn diese sterben, dann freut es der Menschheit, dass sie von ihren Übeln befreit sind, aber wiederum die Familie der Räuber und Kriminellen ist in einer tiefen Trauer. Und wenn man dieses Prinzip sich anschaut, dann gelangt man in einen außergewöhnlichen Zustand. Denn der gleiche traurige Vorfall ist für die einen ein trauriger Vorfall, für die anderen ist es ein freudiger Anlass und wiederum andere haben damit überhaupt nichts zu tun, es löst bei ihnen keine Gefühle aus. Der zweite Kalif sagt, dass der verheißene Messias regelmäßig Zeitung zu lesen pflegte und Rasul sagt, diejenigen, die Jamaat-Arbeit zu leisten haben, für sie ist es sehr wichtig, dass sie regelmäßig Zeitung lesen. An einem Tag im Jahre 1907 hat der verheißene Messias das Land wegen seiner Zeitungslektüre Hazrat Muslim anhu gerufen und gesagt und hat ihn gerufen und es hat sich so angehört, als würde es eilen. So eilte er zum verheißenen Messias und der verheißene Messias sagte zu ihm, berichtete ihm über den Tod einer Person, die der zweite Kalif nicht kannte, und er lachte darüber. Und der verheißene Messias sagte zu ihm, denke daran, dass in seinem Hause eine tiefe Trauer herrscht. Und das ist etwas, was man verinnerlichen muss. Das hat der zweite Kalif zu dem Anlass des Nikahs des Sohnes des ersten Kalifen berichtet und er wollte damit sagen, denket daran, er wollte darauf aufmerksam machen, wie hätte der erste Kalif, wenn er noch gelebt hätte, zu diesem Anlass sich gefreut und andere Menschen dazu ermahnt, Gebete zu sprechen. Er sagte, das sind Anlässe, die für uns dafür da sind, dass wir animiert werden, besonders intensiv zu beten. Es sollte Gedanken bei uns auslösen, dass wenn der verstorbene Geliebte desjenigen noch am Leben wäre, wie hätte er sich gefreut? Daher sollten wir es uns stets vergegenwärtigen, dass wir uns die Menschen, die uns im Leben Gefallen getan haben, dass wir die in ihren Trauerfällen und ihren frohen Anlässen stets partizipieren und das mit ihnen feiern und das nachempfinden. Und das zeichnet unsere Gemeinde aus. Und das können wir nur dann in uns auslösen, wenn wir versuchen, jedes Individuum der Jamaat, uns in jedes Individuum der Jamaat hineinzuversetzen und es zu lieben. Der zweite Khalifa berichtet über ein Ereignis, welches die Gehorsamkeit des ersten Khalifen offenbart, dass er Maulvi Muhammad Hassan Batalvi, solange er noch gelebt hat, sehr geliebt hat. Und auch er pflegte den ersten Khalifen
sehr zu respektieren und zu lieben. Und als er aber begonnen hat, den verheißenen Messias Islam zu bekämpfen, er sagte zum verheißenen Messias Islam, es gibt nur einen einzigen, auf den sie in ihrer Gemeinde stolz sein können und der den Weg des Sahabas geht und das ist Maulvi Nuruddin Sahib. Als Abdul Hakim seinen Anspruch erhoben hatte, als er verkündete, die Jamaat zu verlassen, hat Huzur seine Gefährten gerufen und gesagt, holt eilig das Tafsir-Buch, welches Abdul Hakim geschrieben hat, zu mir. Nicht, der verheißene Messias Islam sagt, nicht, dass deshalb Gottes Missfallen auf mich fällt. Hazrat Muslim sagt, dass Abdul Hakim diese Tafsir, diese Exegese des Korans, selbst nachdem er die Erlaubnis beim verheißenen Messias Islam eingeholt hatte, geschrieben hat. Nichtsdestotrotz hat der verheißene Messias Islam sein Tafsir, seine Exegese, weil er Apostasie beging, aus seiner eigenen Büchersammlung rausgeholt, sodass nicht Gottes Missfallen auf ihn fällt. Einige Menschen beschweren sich, dass die Jamaat gegen jemanden vorgegangen ist und dass jemand anderes nicht bestraft wurde wie einer selbst. Und Huzur sagt, dass solcherlei Einwände und Vorwürfe schon immer getätigt worden sind, auch früher schon und auch jetzt noch. Über solche Menschen sagt der zweite Khalif Radhiyallahu anhu, um das System aufrechtzuerhalten, gibt es einen Kreis der Einheit der Meinung in der Jamaat. Wenn jemand nicht im Einklang ist zu der Meinung der Jamaat, dann kann er durchaus in die Jamaat zugelassen werden. Aber derjenige, der ein Fitna in der Jamaat auslöst, ihn darf man in der Jamaat nicht lassen. Ein Mann fragte, dass er Hazrat Alis Rang über den Rang des zweiten Khalifen Hazrat Umar und des ersten Khalifen Hazrat Abu Bakr erachtet und diese Sichtweise hat, darf er dann in unsere Jamaat eintreten? Huzur sagte, ja, er darf eintreten. Über einige Menschen gab es auch öffentliche Ankündigungen, die in ihren Gesellschaften Shisha zu rauchen pflegten. Jetzt würde jemand fragen,
ist das die Ansicht, dass man Hazrat Ali anhu Rang über den Rang des Hazrat Abu Bakr sieht, oder die Sichtweise, diese Ansicht, dass man Shisha rauchen dürfte in den Gesellschaften? Was ist schlimmer und was kann toleriert werden? Und da sieht man, dass der erste Kalif diejenigen, die Shisha in ihrer Gesellschaft zu rauchen pflegten, davon abgehalten hat. Aber auf der anderen Seite hat der verheißene Messias Islam auch einen Delegierten der Türken, der die Angewohnheit hatte, zu rauchen, ihm eben diese Möglichkeit selbst zur Verfügung gestellt hat, da Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib den verheißenen Messias darüber berichtete, dass diese Menschen Hookah, also die Shisha zu rauchen pflegen. So hat der verheißene Messias gesagt, das können wir durchaus zulassen und arrangieren, denn es ist nicht auf die Art und Weise haram wie Alkoholkonsum. Obwohl der verheißene Messias selber diese Ansicht und diese Überzeugung hatte, dass der Rang von ersten Khalifa Abu Bakr höher war als die von Hazrat Ali anhu, trotzdem hat er das Beit zugelassen von demjenigen, der eine entgegengesetzte Ansicht hatte. Und Hazur erklärte, manchmal ist es nur ein vorübergehendes Fitna und manchmal ist es etwas, was in der langen Sicht gesehen eine Fitna ist. Manche Menschen möchten nur Einwände erheben, um Unruhe zu stiften. Und manche Menschen erheben Vorwürfe, sie haben überhaupt nicht die Ahnung und das Bewusstsein dafür, dass man öffentlich solche Sachen nicht redet. Daher ist das Nizam stets bestrebt, da zu differenzieren und zu schauen, ob jemand bewusst dem Nizam schaden will und Unheil im System, im Nizam hervorrufen möchte, oder ob das Menschen sind, die es nicht begreifen, was sie tun. Oder sind es solche, die sich selber fest geschworen haben, sich nicht reformieren zu lassen. Ich möchte hier klarstellen, dass der verheißene Messias Islam für diese Menschen, die ihn besucht haben, die Hookah, die Shisha arrangiert hat. Das hat nicht zu bedeuten, dass der verheißene Messias Islam es allgemein zugelassen hat. Er hat große Abneigung gegenüber Rauchen und Shisha gehabt. Wie auf die beste Art und Weise Tabligh unternommen werden sollte und bewältigt werden sollte, diesbezüglich sagt der zweite Khalifa Muslim Maud, dass es zu seiner Zeit Flyer verteilt werden, um zu verkünden, aber es ist etwas, was nicht lange getragen werden könne. Hazrat Muslim sagt, zu der Zeit des verheißenen Messias Islam wurden ebenfalls Flyer verteilt, die sogar über 3-4 Seiten gingen. Das Verhältnis von damals zu heute ist, dass damals vielleicht einige tausende Flyer verteilt worden sind, aber das Verhältnis heute ist, dass unsere Jamaat um das 20-fache gewachsen ist. Und wir müssen auch in diesem Verhältnis Flyer verteilen.
So entgegnete Hazrat Muslim Maud diesen Einwand, und das ist eine großartige Methode, die Botschaft zu verbreiten, und das zeigt seine Wirkung. और इसका असर Es अमेरिका से एक इतला थी स्वीडन में जो न्यूज़ एजेंसी है ये टेलीविजन है उन्होंने वहाँ durch diese Flyer gab es einen Kontakt, dass Menschen in Amerika zu uns Kontakt aufgenommen haben, als sie merkten, dass wir in Schweden die Aufmerksamkeit der Menschen durch die Medien zu uns gelenkt haben. Und das ist auch eine Methode, die wir nutzen. Wenn wir die Medien einsetzen, dann schaffen wir so viele Menschen zu erreichen, wie wir durch Flyer-Aktionen nicht schaffen. Aber nichtsdestotrotz sagte der zweite Khalif, dass wir nun zu seiner Zeit in Hunderttausenden Flyer verteilt haben, und einige Menschen wenden sogar ein, was bringt es überhaupt, diese Methodik anzuwenden? इसलिए बाज़ लोग कह देते हैं कि अखबारों में इश्तिहार देने की क्या ज़रूरत है। Denn wir sollten in Zeitungen propagieren. Denn so viele Flyer, wie wir in 2 Monaten verteilen können, so viele Menschen erreichen wir mit einer Zeitungsannonce, mit einem Zeitungsartikel. Auch heute noch erreichen wir sehr viele Menschen mit Flyer-Aktionen. Aber auch die Presse und die Medien haben eine große Rolle, die für die Verbreitung der Botschaft der Ahmadiyyat eine großartige Rolle spielen. Das ist auch die Aufgabe der Shubat Tabligh, dass diese Methode gänzlich ausschöpfen und regelmäßig das ausschöpfen. Nicht, dass sie das nur einmal nutzen und dann wieder nicht das weiterführen. Diese Methode muss für Tabligh unbedingt genutzt werden, und es müssen auch neue Wege stets gesucht werden, um Tabligh zu betreiben. Hatte der Muslim Maud hat ein Artikel über die Erziehung von Kindern geschrieben und hat eine Geschichte des verheißten Messias Islam erzählt, dass Janabe Imam Humam ihm einst nach dem Asr-Gebet folgende Geschichte erzählt hat, woraus die Lehre gezogen wird, dass diejenigen, die eine wahre Gottesfurcht in sich tragen, Gott zu ihren Helfern wird und selber sein Bedürfnis befriedigt. Einst ist er in einem Wald gewesen, wo es einen Räuber gab, der alle Reisende diese heilige Person, wie auch diese heilige Person ausraubte, und diese heilige Person sagte, als dieser Räuber ihn zu rauben begann, zu sagen, dass das Himmel für seine Bedürfnisse verantwortlich ist. So solltest du gottesfürchtig daran glauben und Gott vertrauen, und er wird all deine Bedürfnisse stillen. Der Räuber hat sich dadurch ermahnen lassen, und es hat eine tiefe Wirkung in seinem Herzen ausgelöst, und er hat dann angefangen, komplett Gott zu vertrauen, und am Ende der Geschichte heißt es, dass er in Goldtabletten und Silbertabletten durch sein Vertrauen Gottes am Ende sein Essen serviert bekommen.
dass er so viel von Gott beschert bekommen hat. Und später ging er wieder zu der heiligen Person und sagte, ermahne mich erneut. Die heilige Person antwortete, dass es einen wahrhaftigen Gott des Himmels und der Erde gibt. Und das hat so viel wieder in diesem ehemaligen Räuber ausgewirkt, dass er in seiner Spiritualität noch mehr gewachsen ist. Und das hat der zweite Khalif für die Kinder aufgeschrieben und ermahnt, dass solche Geschichten den Kindern zu erzählen und den Kindern das klar zu machen, dass es keinen Zweifel darin gibt, dass es einen Gott gibt, der den Himmel und die Erde versorgt. Und auf diesen sollte vertraut werden. Das war der Zustand der Kinder in der Zeit des verheißten Messias, des Islam, die auf diese Art und Weise ermahnt worden sind. Ihnen wurden jene Dinge beigebracht, die heute Ältere kaum nachzuvollziehen in der Lage sind. Deshalb müssen wir ständig versuchen zu begreifen, dass es nur einen Gott gibt, der uns versorgt, der uns aufzieht, der uns erzieht. Er ist der wahrhaftige Gott, der einzige Gott. Und nur ihn sollten wir fürchten und nur ihn sollten wir um unsere Belange bitten und nur ihm sollten wir vertrauen. Und das ist Rechtschaffenheit, welche ein Muslim stets in sich hegen sollte, welche ein Muslim stets praktizieren sollte und an welche ein Muslim immer glauben sollte. Deshalb, es ist sehr wichtig, den Kindern heutzutage daran zu erinnern, wir kommen immer weiter ab von dem Pfad der Gottesfürchtigkeit und die Menschen vertrauen immer mehr der Welt. Und sie sollten stets daran denken, dass die Person, die in Wirklichkeit unsere Belange stillen kann und uns versorgen kann, das ist die Person Gottes. Nach dem Namaz werde ich 2 Namaz al-Janaza leiten. Einmal von Dr. Adris, der Naib Amir von Sierra Leone war, der in der Rajiun, der jüngst verstorben war. Er hat während seiner Schulzeit die Ahmadiyyat, die Jamaat angenommen und auf lokaler Ebene der Jamaat gedient und dann eine lange Zeit als Deputy Amir. Er war ein erfolgreicher Muballigh und sehr viele Menschen haben durch ihn die Ahmadiyyat angenommen. Obwohl er weit weg von der Moschee gewohnt hat, hat er das Fajr und das Abendgebet stets in der Moschee verrichtet. Er hat längere Zeit in der Moschee verbracht und den Koran rezitiert. Er hat regelmäßig das Freitagsgebet verrichtet und die Khutbah live gehört und stets Lektüre des verheißten Messias al-Islam, Bücher betrieben. Er war vom Beruf her ein Doktor, aber dennoch hatte er sein Leben komplett der Jamaat gewidmet und war quasi Waqf für die Jamaat. Es wird über ihn berichtet, dass wenn immer Menschen mit ihrer Not und mit ihren Bedürfnissen zu den Missionaries und zu der Jamaat kamen, haben sie die immer zu Dr. Saib mitgenommen und es ist niemals vorgekommen, dass jemand ihn um etwas gebeten hat, was dem er nicht nachgekommen ist. Er hat viele Menschen auch kostenlos behandelt. Als er selber
als er die Person selber nicht mehr behandeln konnte, und diese Person war arm, dann hat er die selbst zum Krankenhaus gebracht und die Kosten dafür getragen. Als Dr. Sahib einst herausfand, dass jemand, der später erst in die Jamaat eingetreten war, mehr finanzielles Opfer leistet als er, dann hat er ein Stück Land gekauft und das der Jamaat geschenkt für den Bau einer Moschee. Er hat einen engen Kontakt zu Khilafat gehabt und war ein Musi. Das sind Menschen, die in fernen Ländern leben, aber durch die Gnade Allahs, als sie den Glauben angenommen haben, haben sie sich im Glauben stets entwickelt. Möge Allah auch in seinen Nachfahren den Glauben an der Jamaat etabliert halten. Zweite Janaza ist von Mansura Begum Sahiba, welche in Australien jüngst verstorben ist. Sie hatte regelmäßig die Gebete verrichtet, hat das Tahajjud-Gebet dargelegt, einen sehr intensiven Kontakt zu Khilafat gehabt, und als sie im Sterbesalter war, hat sie manchmal vergessen, das Gebet zu sprechen und später sich durch Erinnerung sofort nachgeholt. Sie hat in diversen Ländern als Sadr Imaila von Lajna Sadr Imaila gedient, hat den Koran regelmäßig nicht nur selbst gelesen, sondern über die eigenen Kinder hinaus auch anderen Kindern den Heiligen Koran zu rezitieren beigebracht. Sie hat sogar das Wasiyat Hissa Ahmad schon vorausgezahlt gehabt, über ihren Tod hinaus. Ihre Kinder sind ebenfalls in verschiedenen Positionen im Dienste der Jamaat tätig. Einer ihrer Kinder wohnt auch hier in London. Einer ist in Australien National Secretary Waqf Jadid. Möge Allah die Ränge der Verstorbenen stets erhöhen und sie vergeben und ihre Nachkommenschaft befähigen, stets mit der Jamaat verbunden zu bleiben. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر